So, hier haben wir heute einen Straßenaufsatz der Firma Hydrotec. Das ist ein Hydro-Pur-Straßenaufsatz, wo schon eine umlaufend dämpfende Einlage aus Polyurethan an diesem Produkt mit angegossen worden ist. Einfach um störende und klappernde Geräusche und ein Festfrieren und Festrotten im Vorfeld auszuschließen. Hydro-Pur-Straßenaufsatz. Und jetzt machen wir Folgendes. Wir nehmen diese Roste und integrieren diese Roste in eine bestehende. Diese klappert und scheppert, ist hier auf einer Industrieauffahrt. Wir tauschen die einfach mal durch. Das passt immer da, auch mit anderen Herstellern, solange diese Verschiebenase vor Ort ist. Und ja, ein C oder ein D Straßenaufsatz ist, das ist ganz egal. So, dann setzen wir das eine mal in das andere ein. Alte raus. Neue rein. Und siehe da, es passt. Hydro-Pur Straßenaufsatz, Firma Hydrotec. Jo, funktioniert mal wieder und ja, was gibt's Besseres?